und Frosch von Wilhelm Busch. Auf leichten Schwingen, frei und flink, zum Lindenwipfel flog der Fink und sang an dieser hohen Stelle sein Morgenlied so glockenhelle. Ein Frosch, ein Dicker, der im Grase am Boden hockt, erhob die Nase, strich selbstgefällig seinen Bauch und denkt, die Künste kann ich auch. Alsbald am rauen Stamm der Linde begann er, wenn auch nicht geschwinde, doch mit Erfolg emporzusteigen, bis er zuletzt von Zweig zu Zweigen, wobei er freilich etwas keucht, den höchsten Wipfelpunkt erreicht und hier sein allerhöchstes Quaken ertönen lässt aus vollen Backen. Der Fink, dem dieser Wettgesang nicht recht gefällt, entfloh und schwang sich auf das steile Kirchendach. »Wart«, ruft der Frosch, »ich komme nach!« Und richtig ist er fortgeflogen, das heißt nach unten hin im Bogen, so daß er schnell und ohne Säumen nach mehr als 20 Purzelbäumen zur Erde kam mit lautem Quack. Nicht ohne großes Unbehagen. Er fiel zum Glück auf seinen Magen, den dicken, weichen Futtersack. Sonst hätte er sicher sich verletzt. Heil ihm, er hat es durchgesetzt. Klasse, auch du willst sicher wieder ein bisschen Italienisch dazu lernen in unserem deutsch-italienischen Wilhelm-Busch-Projekt hier auf dem Hörkanal mit Eva K. und Nicola Curcio. Und jetzt hörst du Nicolas italienische Übersetzung und seinen Vortrag. Viel Spaß und danke fürs Reinhören und vielleicht deinen Daumen nach oben. Fringuello e Ranocchio di Wilhelm Busch. Con ali leggere, libero e bello, in cima al tiglio volò il fringuello. E qui dall'alto, con voce argentina, cinguettò la sua canzone mattutina. Un ranocchio, sull'erba rannicchiato, il suo muso da terra aveva alzato e, compiaciuto, si fregò la panza in quest'arte disse «Oh padronanza!». Sul ruvido tronco del tiglio cominciò a salire con cipiglio, arrampicandosi su lentamente, sicché di ramo in ramo finalmente, pur ansimando e con difficoltà, riuscì a raggiungere la sommità. E qui, a gonfie gote, diede avvio al più robusto, stridente gracidio. La gara canora non piacque al fringuello, e con un colpo d'ala volò quello sul tetto della chiesa assai pendente. «Arrivo!» fa l'altro, «sì, paziente!» E ciò detto saltò via volando, vale a dire in giù, precipitando. Sicché, con tonfo a briglie sciolte e dopo più di 20 capovolte, atterrò gracidando come un pazzo e non senza un vistoso imbarazzo. Per fortuna cadde sulla panza, gonfia di flaccida abbondanza, o si sarebbe davvero ferito. Salute, in fondo, c'è riuscito.